is impressive that you managed to survive this long. Grüß di zurück bei Generation Zero. Eins vorweg, das wird jetzt eine durchgehende Aufnahme. Wird sie 1 Stunde dauern, wird sie 2 Stunden dauern? Ich weiß es nicht. Allerdings, der Weg ist der folgende. Schau her. Ich war in der letzten Aufnahme schon da, nur ist mir dann leider was dazwischen gekommen. Das ist nur ein kleiner Bauernhof, der ist nicht irrelevant oder der ist nicht relevant. Da gibt's auch nicht viel, was wir zur Story weiter wissen und hin und her und bla bla bla. Wir werden jetzt Folgendes machen. Wir werden uns ein Rad bauen. Das ist jetzt der Weg. Schau her. Wir werden uns ein Rad bauen, werden diese Straße entlang herauffahren. Bis zu dieser Kreuzung. Hierher. Danach steigen wir vom Rad ab, gehen da herunter. Das müsste, wenn ich mich recht entsinne, irgendwas mit Militär zu tun haben. Wir werden dann diesen Weg weiterverfolgen, an diesen beiden Hauptmissionen vorbei da in diesem Gebiet, werden dann in Richtung Norden weiter rauf, an der Küste entlang westlich weiter, wieder Richtung Norden eine Kurve schlagen, vorbei an diesen Nebenmissionen und dann werden wir uns hier weiter auseinandersetzen mit unseren dreien Rivalen und werden dieses Gebiet fertig machen. Soweit wie wir können. Das wird jetzt mal eine einzige Aufnahme, gell? Also, wir starten jetzt. Los damit! Wir haben genug zu tun und ich möchte wissen, was geschehen ist. Die Ereignisse, bevor dieser Krieg angefangen hat. Nö, wir laufen. Es ist mir zu blöd. Okay. Das sind jetzt ungefähr 800 Meter, die wir da rauf spazieren in Richtung Nordwesten. Zu diesem einen Punkt und ja. Später dann wird's eh knackiger, je weiter wir im Level vorankommen, und die Maschinen werden auch nicht unbedingt einfacher. Die Kämpfe, das kann ich jetzt schon versprechen, die werden, wenn du dieses Spiel nicht kennen solltest, die Kämpfe werden später extremst langwierig. Und vor allem dann, wenn's in Richtung Hunter, Tank und Harvester geht. So. Wie du siehst, ich hab ein bissel umgebaut. Ich hab auch unseren Charakter ein bissel umgebaut. Das hab ich doch, glaub ich, in der letzten Aufnahme gezeigt. Siehst, ich merk mir nicht einmal das. Die letzte Aufnahme ist jetzt genau eine halbe Stunde her. Oder 2 Stunden. 1 bis 2 Stunden. Schau dir diesen frechen Bastard an. Achso, in das Gebäude komm ich eh nicht rein. Au! Drecksau. So, da. Super, 8 Punkte. Na super. Dieses Spiel belohnt einen wirklich. Shit! Unten is irgendwas. Irgendwas. Kurzen Augenblick. Ich hab so en minimalen Radius. Oder beziehungsweise. Mein Gott, was dust denn, Spiel? Mei. Mei. Naja. Irgendwas is da unten. Ich glaub, wir sitzen grad e bissel in der Falle. Nur weiß ich net, was ich da jetzt da. So. Is er jetzt da? Mehr keiner. Plastik- und Hohlspitzmunition. Naja. Ah, da is der Hügel auffi zum Kommandobunker. Okay, den braucht ma net. Da is wieder Bauernhof. Kurz. Wir bauen das mal kurz um. 15. Stora Hagbo. Levelaufstieg, sehr schön. Werden wir gleich schauen, was wir uns skillen, beziehungsweise was wir leveln, was für einen Punkt wir uns nehmen. So. Weißt, ich bin ja normalerweise eh net so schlecht im Schleichen. Aber ich halt's dann net lang aus. Muss ja dann immer a bissel irgendwas weitergehen, weißt? Keine Ahnung, wurscht, wir haben ja genug. So. Wir werden die Adrenalinspritzen brauchen. Passt. Haben wir Radio, das nehmen wir aber mit. Was? Was, wir nehmen's einfach einmal mit. Mal schauen, vielleicht können wir's ja später brauchen. Was hab ich jetzt grad gehört? Das, was ich gehört hab, stimmt mich nicht gerade positiv. Ich will offen und ehrlich zu dir sein, ich hätt am liebsten am Tag angegriffen. Also, ich bin ja noch a bissel angespannt, weil ich genau weiß, was jetzt kommt. Weißt, ich muss immer, schauen wir mal auf die Fertigkeitenpunkte. Drum hab ich mich da jetzt auch versteckt, weißt? Beschleunigt das Zielen durch ein Visier. Ausdauerregeneration, Markierungsinfo. Chemiker. Wir werden so jetzt da die zwei Sachen werden wir jetzt leveln. Ich will mich auf nix spezialisieren. Ich möcht eher so arbeiten, dass ich sag, das, was wir brauchen, nehmen wir. Gut. Da hinten wieder zurück auf. Da. Und jetzt, kurz einen Blick. Und jetzt das Beste hoffen. Sprengstoff, immer gut. Weil, wie wir's schon in Fallout gelernt haben, Kleber. Das wichtigste Element in der ganzen Apokalypse. Gut. Na, die grünen Fasseln waren's net. Shit. Ah, dort unten, schau. Irgendwas hat uns dort ins Visier genommen, aber was? Muss aus der Richtung kommen. Da irgendwo. Ah. Okay. Aber wie gesagt, ich hätt es gern bei Tag gemacht. Aber wir werden uns jetzt net lumpen lassen, wir werden es jetzt einfach durchziehen. Boah. Sturmgewehr Level 4. Geil. So, Schnuckerl, jetzt gehst du mal in die Knie. Sehr gut. Na. Jetzt da. Textilien, sehr gut. Vollmantelmuni, immer gut. Was eh nix. Passt. Los geht's. Wir haben genug zu tun, hab ich eh schon erzählt. Die Aufnahme dauert jetzt knapp 20 Minuten oder Viertelstunde knapp, 20 Minuten, 15 Minuten. Und viel haben wir net geschafft. Problem is, ich brauch halt an Speicherpunkt, weißt, wo ich sag, das Spiel speichert ma dorten. Dass ma uns dann wieder dort hinbewegen können, weißt? Irgendwas hat uns im Blick. So schaut das Ganze dann aus. Schwierigkeit leicht, Komponente Achsantrieb. Okay, okay, okay. Runner, Prototypenklasse. Welche Tasten? Ja. Okay, haben wir schon. Aber is wurscht, die Waffen, was ma nimmer brauchen, die werden ma einfach zerlegen. Da haben ma dann super Ressourcen. Mach zu. Niederschrift einer militärischen Übertragung. Marinestützpunkt Saltholmen, 1989 am 11., oh Gott, 10.11.1989, 13:57. Versorgungskonvoi 271 wird vermisst seit 12:27 Uhr. Die letzten bekannten Koordinaten sind auf Moskär Straße in der Nähe von Grantorp. Ursache der Funkstille unbekannt. Wiederholt Versuche, den Kontakt wieder herzustellen, waren erfolglos. Road Rage. Siehst du, das sind also so verschiedene Handlungsstränge, die sich weit verzweigen, gell? Neue Mission. Finde den Nachschubkonvoi auf Norra Saltholmen. Okay. Finde den verschollenen Armeelaster. Was hab ich jetzt gemacht? Achso. Mein Spiel wieder rausgehupft. Finde den verschollenen Armeelaster auf der Straße nach Moskär, Meskär, keine Ahnung. Das war eigentlich eh traurig, dass manche Spiele bei Release sind so hin. Und dann kannst du es erst 2 Jahre später spielen, weißt? Ja. Jetzt wird dann eh bald. hinten irgendwas? Nö. Aha. Armes Schwein. Da bei der Zü. Wie e Kuh beim Scheißen. So. Boah, Runner! Ah, ein Hunter. Wo war der jetzt? Na. Ach so. Vier. Aber du hast jetzt eh gesehen, was ich in den Hunter jetzt reingejagt hab. Und das wird später noch brutaler. So. Stopp. So, jetzt müssen wir uns schon langsam vorarbeiten. Warte mal ganz kurz, ich schau nochmal ins Inventar. Ah, irgendwas anderes versteckt. Nur ganz kurz. Da können wir dann nämlich schnell unser Inventar durchforsten. Was haben wir da dabei? Level 2. Ich tausch Level 2 gegen Level 4. Ah, umgekehrt, so. Wurscht, das können wir alles zerlegen später. Passt da. Aber die alte Wumme, die is eh net so deppert. Deppert, net schlecht so. Dabei haben wir noch net einmal die Hälfte oder noch net einmal ein Viertel vom Weg zurückgelegt. Marinebunker Saltholmen. Haben wir da irgendwas zum Mitnehmen? Nö. Viel tragen können wir auch nimmer. Aber noch fest weiter einstecken, ich weiß. Was natürlich absolut schlau is. Schaut euch das an, wie's da ploppt. Okay. Ah, ich wollt's anders machen. Machen wir so. Machen wir dann die. Na, wir nehmen. Wo is denn der jetzt gewesen, Alter? Ich hoff, wir kriegen irgendwo Raketen her, wir werden's brauchen. Weil ohne Raketen bist gegen Tank und Harvester ab der Militärklasse a bissel im Nachteil. Dann möcht ich was wissen. Okay. Ja, du Depp, du! Alter, a Streiung hat die Waffen, die is gigantisch. Komplett für den Hugo. Zurück. Ich will noch keine Raketen nehmen. Aber weißt du was? Nein, ich muss weg da. So. Scheiße, wir werden bald überladen sein. Ich muss leider aufs Große ummünzen. Weil ich glaub, ich werd später irgendwann nochmal den Schwierigkeitsgrad nochmal aufschrauben müssen. Ich denk, ich darf das doch auf. Bevor ma uns da jetzt da durchsuchen und alles Weitere machen,